Derrière Fittipaldi, Regazzoni. Beltoise est attitré, j'ai l'impression, à la corde. J'ai l'impression que Beltoise a pris un écart extraordinaire en s'infiltrant à la corde et en dépassant Ickx. Beltoise en tête. Ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 3. Hat seinen Frontspoiler verloren. Ein Dreher in Streckenabschnitt 2. Achte auf die gelben Flaggen. Hat seinen Frontspoiler verloren. Steht an der Box bereit. Steht an der Box bereit. Hat seinen Frontspoiler verloren. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 3. Ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 2. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 3. Ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 3. Ist jetzt Achter, direkt vor dir. Du bist jetzt Neunter. Hat ein Problem mit seiner Radaufhängung. Hat sich seinen Heckflügel abgerissen. Ist aus dem Rennen, seine Radaufhängung ist gebrochen. Ist jetzt Vierter, weniger als 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Fünfter. hat sich an die Spitze vorgearbeitet. Hat ein Problem mit seiner Radaufhängung. Ist aus dem Rennen, seine Radaufhängung ist gebrochen. Ist jetzt Erster, weniger als 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Zweiter. Du bist jetzt Erster. Du bist jetzt Erster. Gut gemacht. Du bist gerade die schnellste Runde dieses Rennens gefahren. Gedanken hast du noch vor dir. Hat ein Problem mit seiner Radaufhängung. Hat seinen Frontspoiler verloren. Ein Dreher in Streckenabschnitt 2. Achte auf die gelben Flaggen. Ist aus dem Rennen. Seine Radaufhängung ist gebrochen. DMGB March. Steht an der Box bereit. Du bist jetzt Erster. Gegner hast du noch vor dir. Rainbow down. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 3. Du bist jetzt Erster. 10 Runden gibt's noch zu fahren. Du bist jetzt Erster. Neun Runden hast du noch vor dir. Ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 2. Du bist jetzt Erster. Acht Runden gibt's noch zu fahren. schon noch vor dir. Neri Gawi. Hat ein Problem mit seiner Radaufhängung. Neri Gawi. Ist aus dem Rennen. Seine Radaufhängung ist gebrochen. Du bist jetzt Erster. Sechs Runden gibt's noch zu fahren. Hat ein Problem. Sein Motor qualmt. Hat seinen Frontspoiler verloren. Ist aus dem Rennen. Sein Motor ist hochgegangen. LP0. Steht an der Box bereit. Jackie Stewart. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 3. Du bist jetzt Erster. Fünf Runden hast du noch vor dir. Du bist jetzt Erster. Vier Runden gibt's noch zu fahren. Jenkins. Hat ein Problem. Sein Motor qualmt. Tim Jenkins. Ist aus dem Rennen. Sein Motor ist hochgegangen. Esmeralda. Front stop reverse. Ist aus dem Rennen. Irgendwo in Streckenabschnitt 3. Du bist jetzt Erster. Das ist die letzte Runde. Nicht anhalten.